Viel heller. Hallo miteinander und herzlich willkommen zum Green Ray Gaming Let's Play Together Minecraft. Heute mit dem Defray X6, alias Bobby wieder, und das ist nur der, ja, heute ist natürlich ein bisschen komisch ausgedrückt. Wir sind da und wir sind Holz farmen, episches Holz. Da liegt, weil ich keinen Platz mehr im Inventar habe, weil ich extra vor für euch alle Dinge aufgenommen habe, damit ich jetzt episch kann Papier machen. Okay, es geht nicht so wie erwartet. Ah. Machst du noch ein bisschen mehr Kisten hier und so? Ist gut, was machst du? Hallo? Ich mach Wasser. Du bist immer ruhig, ey. Okay, mach. Aus dem gibt es jetzt natürlich wieder Bücher. Book.ch. So. Und wieder mehr Zeug auflesen und jetzt geht es vielleicht wieder nicht Da mehr. geht doch nicht mit einem Brunnen. Jedenfalls nicht mit einem springenden Brunnen, also mit einem. Er muss so Er muss nicht springen. Doch, er müsste einfach viel grösser sein, dann wird es gut gehen. So. Und jetzt noch ein bisschen mehr. Ach, ist das mühsam. Ich kann es, wenn ich eine Schale mache, So. erreichen. Ja, komm, komm, so, noch ein bisschen mehr Bücher. Jetzt ist die Frage, wie viele Bücherregal da gibt. Da gibt viel, Leute. So viele Bücherregal habe ich jetzt auch noch nie gecraftet. Ich hoffe, ich langt Holz. Das ist jetzt ist recht lang gegangen zum Holz holen alles. Also wir sind da jetzt relativ lang dran gewesen, aber ja. Machen wir natürlich gerne so offscreen ab und zu ein bisschen farmen da. Verdammt, das Holz langt gerade nicht, aber ja, es hat ja noch in der Kiste. Oder langt's? Nein, logisch langt's nicht. Ja, das ist doch klar gewesen, Es dass hat es nicht gerade gelangt, langt. es hat gerade gelangt, Mann. Es hat gerade gelangt. So, jetzt kann ich da endlich fertig bauen. Wie wenn wir es mit Beleuchtung machen? Glowstone haben wir ja noch keinen, weil wir noch nie in der Hölle gewesen sind. Da wäre natürlich, wird hure geil ausgesehen. Wir müssen, ja genau, wir müssen noch in die Hölle, für da müssen wir Diamanten haben, für da müssen wir minen. Oder wir halt einfach mit hure viel Buckets genug Ding. Lava. Du weißt schon was, genug Lava. Genau, Lava, du hast ja gesagt. Irgendwie sind Ah, Minecraft-Sounds ein bisschen laut. Also nur die Dinge, die du ins Wasser rein, die Flatscher, habe ich das Gefühl. Vielleicht täusche ich mich nur, aber ja. Ja, Ist Genau. Stich. Wäre ich mir eben nicht Flatsch. sicher. Wow, Flatsch. Flatsch. Fuck. Flatsch. Ja, kannst du mal etwas Gescheites schnurren? Flatsch. Ja, ich muss schnell überlegen, ob ich das kann. Ja, kann ich. Okay, mach. Okay, wie machen wir es mit dem Brunnen? What the hell? Oha. Jetzt kommt Aber einfach das Zeug dort oben müssten wir irgendwie Glowstone haben oder so, ich weiß doch auch nicht. Oder Glas oder so. Glas, dann haben wir ja eben noch nicht. Oben braucht es eine Schalung, dass es geht. Schon, kannst du jetzt nicht wegnehmen? Wieso kannst du sie nicht wegnehmen jetzt? Unten schon, aber oben nicht. Oha. Machen wir es mal Stone. Machen wir mal normalen Stone, ist gut. Ja. Ja, ich denke, mit Glas sieht es ein bisschen komisch aus. Verdammt, ey. Da hätte ich es jetzt voll nicht gebraucht, aber ich sehe, es sieht jetzt, also von am Anfang hat es irgendwie mehr ausgesehen, es ist ja gar nicht mit der Mitte jetzt. Doch. Mhm. Ja, wegen dem, du ja, kannst vorher auch noch, aber Überhaupt nicht mehr. das ist ein bisschen viel. Es ist ja so ein Eigentlich. bisschen viel. Eben, es geht nicht, aber es müsste schon symmetrisch sein. Moment. Machen wir es gescheiter nach vorne noch ein bisschen weiter. Nach vorne. Machen wir es noch ein bisschen nach vorne, ist gut. Das heisst so viel wie machen wir da so. Ah ja, jetzt ist mir etwas eingefallen. Hast du. Ey, nimm das Wasser raus, nimm das Wasser, du hast sicher Buckets. Nimm das Wasser weg. Nimm das Wasser raus. Hast du rausgenommen? Bis jetzt nicht einfach noch mehr. So. Wir haben herausgefunden, dass es extrem viele unfreundliche Leute gibt. Ah, ja, erzähl mal von dieser Studie, die wir gemacht haben. Umfrage vielleicht. Studie von allem. Ja, eben wissenschaftlich. Man muss immer positiv formulieren. Kannst du Wasser rein tun vielleicht wieder? Wasser rein. Rein. Wasser. Rein. Wasser. Wassermarsch. Ja. Ja, wenn man halt so Leute anspricht, dann Ja, weißt ja, du, du bist, extrem unfreundlich. Das ist verdammt scheiße, du wirst während dem Let's Play immer so abgelenkt durch Wasser und so und nachher. Ja, egal, also. Ja, da könnte ich schon erzählen, da wäre noch spannend. Also, die meisten werden sich ein bisschen fragen, aber trotzdem. Ja, Aber also, erzählst du. da kann ich verstehen, nein, nein, nein. Du bist mit dem Shit gekommen. Beleuchtung wäre aber auch noch geil. Nein, ich kann nur sagen, dass es unfreundliche Leute gibt. Da Ja. ist uns jetzt Frankreich aufgefallen. Ja, aber in Frankreich sind sie fast noch freundlicher gewesen als in der Schweiz. Ja, Also nein, es gibt so Ausländer, so, die recht freundlich sind, das stimmt, aber die ja, der im normalen- Mac, der hat mir recht freundlich gedunkt. Ja. Mac. Und wir haben herausgefunden, dass viele Schweizer nicht so gut sind im Englisch. Ja. Testet. Ich kann das schon. Wissenschaftlich beleidigt. Ja, genau. Okay, Wissenschaftlich belegte Brötchen, würde ich da dazu sagen. Ich habe jemanden gefragt auf Englisch, was für Zeit das ist. Und der hat die mehr Schweizerdeutsch geantwortet. Ja, genau, weißt du. Er fragt so: "Excuse me." Nein, er fragt so: "Excuse me, what time is it?" Und die sagt irgendwie so, was für Zeit das ist. Ich weiß, what the hell? Ah, Hallo? Was tust du da Holz da rein? Du hast, glaub ich, das Holz im falschen Ort hier, da, egal. Also haben wir genug Holz jetzt. Aber Kisten habe ich Ah. wieder keine mehr. Ja. Ja, egal. Und dann haben wir noch ein bisschen mehr so Zeug gemacht, zum Testen, wie gut sie Englisch können. Und so junge Leute haben es schon noch gut können zum Teil, so Studenten oder was da gewesen sind. Aber die, ja, die Mittelalter. Hast du noch Slabs? Was für Slabs? Stone? Nein. Oh, Aber im Ding hat sie in der Kiste mit dem Holz, unter dem Holz, keine Ahnung, was die dort machen. Habe ich jetzt gerade Slabs. vorgesehen. Und wie das Gras da hingekommen ist, frage ich mich immer noch. Das ist geflogen. Ja, eben, da habe ich ein besseres Gefühl. Weißt du, die Gras, hey, wie wär's, wenn wir da noch eine zweite? Oh shit, das sieht ja überhaupt nicht geil aus. Und dann haben wir nachher so Zeug auf Englisch bestellt und so, also ich vor allem, würde ich mal sagen, aber ja. Genau. So im Mac und so. Aber die haben es irgendwie auch nicht so richtig also verstanden haben sie es so hochnäsig, nein, es ist nicht hochnäsig, aber so britisch. Hey, wenn wir da noch so eine zweite Schicht machen, aus Slabs, sieht das nicht gut aus. Das ist im Weg. Nein, nicht wirklich. Aber zwischen Dingen müssen wir noch etwas rein tun, zwischen Kisten irgendwie. An der Das Wand. sieht doch voll gut aus. Hey, an der Wand müssen wir noch etwas machen mit den Kisten, weil dort sieht es scheiße aus. What the, was machst du wieder? Schau's dir doch mal an. Das sieht voll behindert aus. Definitiv nicht. Definitiv schon. Man könnte so ein Ding machen, so eine Glasumrandung aus Glasscheiben um den Brunnen herum. Aber das sieht wahrscheinlich auch scheiße aus, also von dem her. Lassen wir das gescheiter. Space. Was ist jetzt Das ist irgendwie machen? hure cool, wenn nicht alles Englisch ist. Bei mir ist es, ich habe es auf Englisch wieder umgestellt. Also unextra. Also ja, keine Ahnung. Eben das so Max, so eben das britische Englisch, falls ihr das kennt, so von Yogscast oder so. Und einfach so: "Excuse me", nein, nicht, was "excuse me", nein, Hello, I'd like to order two cheeseburgers, please. Und so. Halt. Falls ihr wisst, was ich meine. Ja. Ja. Ich würde mal sagen, Ding machen wir weg. Kürbis, die sind nicht weg. Im Moment einmal. Woher kommt da? Da. Shit. Shit happens. I like a cheeseburger. Da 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 da. Oh ja. Wow, da geht es schnell. Jetzt habe ich genau eine Kiste zu wenig. Hast du noch, mach du da noch Kisten hin? Du hast sicher noch. Okay, da Ja. braucht es auch noch, aber trotzdem. Da. Ja, ist ja gut. Ist gut. Musst es nicht übertreiben. Ey, aber Die Fackeln, die du da hinten hast, bleiben die dort? Füge. Die Welche? sind nicht weg. Nein, ich bleibe. Nein, mit der Beleuchtung müssen wir noch schauen. Glowstone wäre Sieht eine gar geile nicht so Detektive, schlecht aber aus. Vor allem wenn dort Lava wäre, wäre es noch viel besser. Ah, was hast du jetzt gemacht? What the Lava. fuck, aber ab. Nein, das sieht doch behindert aus. Was willst du? Verdammte Glas. Stimmt, es ist eine Reihe zu weit. Verdammte Glasverschwendung. Näher sein. Es Ja, muss näher sein. da braucht es eigentlich das da auch nicht in der Mitte nicht, wenn du da dort oben ringsum machst. Da oben. Ja, ich weiss zwar auch nicht, ob das wird gut aussehen, aber ja. Wenn es eins näher wäre, wäre es dann besser. Eins Aber weiter da am hinten, Boden dass man sieht es behindert aus. Dass man kann auf Slabs Da willst du raufgehen. nicht wirklich so lassen. Das ist jetzt verdammte Glasverschwendung, wir haben doch nicht so viel für Glas. Ich schon. Ja, du kannst dir wieder Sand farmen, wenn wir keine mehr haben. Ja, natürlich. Mach ich dann. Ja, der Wand braucht es etwas, das ist dir schon aufgefallen, gell? Hinter den Büchern, da sieht es blöd aus. Hinter dem Ding. Bücherregal wäre eben geil, wie gesagt, aber schau's dir mal an. Der von liken. Heftig. Eben, schau's dir an. Was hast du denn, wenn du geschaut hast? Der Fail. Wo muss ich anschauen? An der Wand, Bücher. Da braucht es irgendetwas zwischen innen oder so, da an der Wand. Ja, mach irgendetwas. Du hast schon ein bisschen Ahnung. Bücherregal. Bücherregal Ein wäre bisschen. so hure geil. Aber nur ein bisschen, ein bisschen, ein bisschen. Nicht wirklich, aber es kommt darauf an, von was, aber einfach mehr als du auf jeden Fall. Aber Ein bisschen. Fences, nein, nicht wirklich. Die könnte machen, Wooden Slaps, Schlaps. Schnaps, nein, echt nicht. Ah ja, was machen die wieder Projektwoche? Wir können das halt Hamare. Also eigentlich haben sie so behinderte Foxtail wollen machen und dann habe ich aufgestreckt und gesagt, Alpamare wäre vielleicht besser als da. Und nachher sind alle dafür gewesen und nachher haben wir halt Alpamare gemacht. Ja. The hell? Geil, hä? Aha. Hat der so viel Geld noch? Wie viel Geld? Wir haben die noch gar nicht gebraucht. Wir hätten auch in den Europapark können gehen, aber es wäre ein bisschen blöd. Also ja, keine Ahnung wieso. Genau, wegen auf Deutschland gehen oder so. Aber ja, das ist auch gut. Wir müssen dann schauen, wie dass wir das restliche Geld noch loswerden, aber wir finden sicher einen Weg. Nein, das ist normalerweise kein Problem. Wow, da hättest du eine fiese Lag gewesen. In Minecraft gibt es immer so hure fiese Lags, kennst du das? Hm? In Minecraft gibt es Ja, die immer so letzte halt fiese. Was hast nicht mitbekommen. Ich habe einen fiesen Lag. Also einen fiesen langen Lag. Du? Das habe ich ja gerade gesagt. Ja, Hä? ja, eben, er hat nicht gehört. Wie baut man Stone Slabs ab? Ja. Nein, eben nicht. Wooden Slabs, die kannst du gar nicht abbauen. Hä, die musst du mit. What the hell? Hä, Wooden Slabs musst du mit der Pickaxe abbauen? Jetzt stimmt irgendwie etwas nicht mehr. Das ist ja hure behindert. Ja, komm, okay, ja, stimmt. Das ist behindert. Ja, oder. Ah, jetzt sind schon wieder 15 Minuten rum, da glaubst du nicht. Ja, komm, machen wir da noch schnell fertig. Das ist hure praktisch, wenn du nicht immer musst aufhören nach 15 Minuten. Machen wir eine regelmäßige Beleuchtung hier irgendwo. Nein, das ist scheiße, so vielleicht. Immer, immer so nebendran irgendwo. Nein, das ist Das gut. so verschwenden. So etwas von verschwenden. Von wo kommt das ganze Licht? Von da hinten? Wow, hey, das macht so viel aus. Ich will aber wissen, wie es aussieht, wenn es dunkel ist. So, jetzt ist besser. Aber da, der Tilly oben, was ist mit dem? Wo? Was? Wie? Ah, da. Ah, Glas an der Tilly. Da braucht es ja auch nicht, das ist ja ein bisschen behindert. Ja, Welches? egal. Glas halt und die Fackeln am Boden sind Ja, echt das scheiße, die müssen wir auch wegmachen. Die an der Wand wären nötig gewesen, aber ja. Hans nötig. Kennst du Hans nötig? Ja, der bist du. Nein. Nein, wirklich. Hans vor allem. Ah. Eben Hans. Hab ich gesagt. Ja, Eben, sag ich. ich auch. Ja. Einigermaßen ist es fertig. Was ist das da? Aber der Brunnen sieht einfach scheiße aus. Du hast den gemacht. Also, wo ich vorher hat er noch gut ausgesehen, aber jetzt sieht er wirklich recht scheiße aus, muss ich zugeben. Ah. Es ist hoffnungslos. Da kenne ich. Ah. So, der. Ja, eigentlich sind wir jetzt fertig da, hä? Das ist verdammt krass. Ja, sieht richtig aus. Da muss Also, vielleicht noch ein noch bisschen dazwischen, aber Fackeln. ich glaube, das Richtige fällt mir nicht ein. Ja, Sehr also da nice. sieht am Anfang jetzt besser ausgesehen. Da haben wir uns halt noch etwas überlegen mit dem komischen Springbrunnen, aber ja. Ja, ich weiß auch nicht, Ja, was wir da da uns noch könnte- müssen überlegen. Aber ja, jetzt haben wir schon 18 Minuten Part, ja voll easy, würde ich mal sagen. Hören wir auf. Ciao zusammen, bis im nächsten Part. Ciao. Ja, keine Ahnung, räumen wir da vielleicht ein oder vielleicht machen wir es auch offscreen, was ich wahrscheinlich nicht erwarten. Ja, ciao.